Hallo, die musikalische Erbauung für den 21. Februar. Vogel der Nacht, Stefan Remmler. 1986, sing von Liebe und Glück. Gott sei Dank, Frank mag ihn, empfindet starke Sympathie für den Mick Jagger von der Unterweser. So soll die niedersächsische Lokalpresse den Frontman der Band Just Us in den 1970ern laut Remmlers eigener Aussage bezeichnet haben. Zitat, als er später auf den mäßigen Erfolg seiner Freddie Quinn Coverversions aus den 1990ern angesprochen wurde, ich kann mir meine Musik leisten. Da, da, da und keine Sterne in Athen haben es möglich gemacht. Vogel der Nacht, flieg hinauf bis zum Mond, schaue von dort, wo die Liebste jetzt wohnt. Könner, Stefan Remmler, Vogel der Nacht. Ist gut, wirklich gut, kannst du glauben. Los, geh rein, hörst dir an, und der Tag ist dein.